Ja, warum höre ich dein Bett quietschen? Oh, ihr seid schon wieder da? Antonio und ich haben euch gar nicht reinkommen hören. Ja, das habe ich gemerkt. Ist dein Bett noch heile? Klang ja so, als wäre es durchgebrochen. Ja, upsi, alles gut. Ich bin ja froh, dass ihr euch so gut versteht. Mama! Was denn? Ich war doch auch mal jung, Lea. Hör auf, mir ist das unangenehm. Genießt die Zeit. Ihr habt ja leider nur noch 2 Wochen, bis er wieder nach Hause muss. Ja, ich wünschte, wir hätten uns früher eingestanden, dass wir aufeinander stehen. Mama, kann ich mir dein Auto ausleihen? Wofür denn, Schatz? Antonio und ich wollen seinen letzten Abend gemeinsam verbringen und Abschied voneinander nehmen. Dafür brauchst du doch nicht fragen. Natürlich kannst du es haben. Danke, Mama. Hast du schon gehört? Was denn? Antonio kommt nach Deutschland. Oh, das freut mich ja. Und warum? Er wird hier studieren und wir wollen zusammenziehen. Wie schön. Wann kommt er genau? Schon morgen. Ich kann's kaum abwarten. Wer hätte gedacht, dass das alles so kommt? Dabei habt ihr euch am Anfang gar nicht verstanden. Das stimmt. Ich bin ja froh, dass wir jetzt endlich alle Zeit der Welt haben. Wo bleibst du, Antonio? Du hättest doch schon längst hier sein müssen. Hallo? Bitte antworte. Ich mach mir Sorgen.